Dann wieder durch, dann da hoch, da drüben komme ich noch nicht hin. Ein Teil der Macht! Mal wieder. Dann Schnitzel entfernenfänger. Stiefel. Und zählen. Ja. Das Brotmesser auspacken. So, kommt das hier schon? Bäh. So, nee, der muss hier so. Hä? Ach, ich habe keinen Schlüssel mehr. So, jetzt du mir. Nein. Du kommst nicht alle lang. Ach. Ach. Verdammt. Da kann man auch. Doch, da kann man sogar schon lang. Aber nein, ich habe für noch eine bessere Idee. Da ist noch der Schlüssel abgetaucht. So. So. Ah, da ist auch noch Wasser. Das bringt mir natürlich nichts. Dann muss ich natürlich doch drüber. Ich bin nicht so gesprengsicher. Ich habe mich nicht den ganzen Tag Zeit. Wie ich stehe. Was haben wir hier? Ist das so klar. Was haben wir denn hier? Wieder mal einen kleinen Schlüssel. Und dann muss ich noch mal einen kleinen Schlüssel ausbauen. Ich habe noch einen kleinen Schlüssel. Oh, das ist ja auch noch ein paar Jahre alt. Hm. Hm. Ich bin mir nicht mehr in der Schule. Ich bin mir nicht mehr in der Schule. Dazu müsste ich jetzt schon schwimmen können. Ach, verdammt. Dann kriege ich ihm erstmal Dala. Ähm, negativ. Das wäre dann doch leicht verwirrt. Moment. Gibt sich da irgendwo noch ein verschlossener Dingens? Ach, komm. Verzieh dich. Hier? Das nicht. Hier ist es... Ach! Habe ich nicht inzwischen einen kleinen Schlüssel? Höre. Mhm. Mhm. Okay. Sehr anspruchsvoll. So, noch was anderes drauf. Anstrengung nicht. Uh. Ja. Das war jetzt leicht. Anstrengung gleich null. Wuh, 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 wuh. Das muss ich schon mit dem machen, oder? Zü, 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 zü. Und jetzt. Na, verdammt. Hui. Ich glaube, ich weiß schon, was da drin ist. Du hast einen Teil der Macht erhalten. Du hast einen Teil der Macht erhalten. Ja, nee. Das wollte ich jetzt eigentlich nicht. Ich wollte die Flossen. Jetzt besitzt du endlich ein paar Schwimmflossen. Ja. Ich bin zu toll. Ich bin zu toll. Wo? So. Ähm. So. Und so. Ach, komm. So. So. Links. Rechts. Unten. Links. Oben. Rechts. Oben. Mitten. Hä? Links. Rechts. Ich wünsche wieder auf ein anderes Ding kommen. Rechts. Und die Mitte. Gut. Dann werden wir es jetzt gleich mal machen. Wo? Also. Links unten. Rechts unten. Also. Verdammt. Oh! Links unten. Rechts unten. Links unten. Link zu oben. Rechts oben… Mittel. Recht zu oben. Mittel. Okay, wast ist jetzt hier? Verarscht. Verarscht. Ah, Moment. Muss ich nochmal verarschen. So. Hier gibt's den großen Schlüssel. Dazu rein. Nicht mit dem großen Schlüssel lassen sich Verstecke öffnen. Äh, ja. Dann, gab's hier noch was Interessantes? Ähm... Ach nein. Ach, das war hier. Ach ja, genau. Okay. Achso, nein, nichts Interessantes. Dann kurz abtauchen. Jetzt. So. Hup. Hup. Ich hab wahrscheinlich keinen Schlüssel dabei. Hm. Also, weg. Und weg. So. Du hast 20 Robini gefunden. Der Wahnsinn. Ich bin so toll. So. So. Schlüssel. Ach, du schon. So, dann da haben wir jetzt. Schlüsselabstoben. Na, Klasse. Geronimo. Und schnell zurück. Hup. Und hup. Und hup. Und hup. Und hup. Äh. So. So. Kill. Dann halt. Doch, ich zeige den Schlüssel. Jetzt kann ich doch da hin. Es ist da. Nein. Ach, das ist das. Ähm. Dann muss ich da lang. Naja, fast. Hup. Ach komm. Ach komm. So schön halt. So. Aber jetzt. Hup. Nein. Hup. So. Tada. Tada. Blup blup. Blup blup. Blup blup. Blup blup. Ups. Oh, verdammt. Es geht. So. Und so. Und schnell auftauben. Und. Oh, verdammt. Oh, verdammt. Oh, verdammt. Aha. The big boss. Not the same. So. Done. Let's have a look. Okay. Ja. Big boss is big fish, oder? Big boss is big fish. Blup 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 blup. Flop blup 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 blup. Yeah. Sehr awesome. Das ist genau so anspruchsvoll wie der Miniboss. Ja, das ist genau so anspruchsvoll. Einfach drauf fallen. Kein Herz verloren. Du bist jetzt einfachst hier. Brutal. Die Gegner haben's schon in sich. Wolle, wer muss hier ein Instrument? Du hast die Neptunhafe erhalten. Bucht. Mit voller Bucht geht's zur Bucht. Strike. So. Dann würde ich jetzt sagen, beende ich die Aufnahme. In diesem Sinne. Tschaui.